Jo, So viele Orhan. Autofahrer. Orhan, hast du eine zweite schnelle Whip? Wer redet Scheiße, denn mit Bruder, dir? so viele Autofahrer. So von Martin zurück. Jo, wer hat Jo, nimm mich, Mann, nimm mich. Hier Okay, bin ich. Wartet mal, Jungs, Hier wartet bin mal. Jeder, der hier ist, hat jetzt jeder ein Auto und jeder kann Nein, fahren. ich hab kein schnelles. Ja, ich. Okay, die, wo kein Auto haben, bitte, es gibt kein Auto, nur die, wo Autos haben. Ich hab ein Auto. Ich hab zwei, ich hab drei Autos. Passt auf, wir machen das anders, Leute, passt auf, wir machen das so viele. Ich glaube, wir machen echt mit Teilnahmegebühr. Dann, die Reichen werden reicher und die Hälfte verpisst sich. Das ist das, Ey, was ich will. Motherfucker, aber nicht schon wieder das Cash klauen, okay? Nein, ich bin doch der Veranstalter. Hört zu, ihr habt jetzt Zeit. Bis 23:15 Uhr. 10.000 Dollar ist Teilnahmegebühr. Ihr kommt mit euren Autos her. Tschüss, oha. Ich hab Oh, Ich werde euch woanders landen. Okay, 5000, 5000, okay? God damn, you motherfucker broke. 2000. 3000. Hälfte 2000. Okay, 3000, 3000, runter gehe ich nicht. Bro, what? Ey, aber Gewinner kriegt alles, Heute right? billig, morgen teuer, 1000. Ja, was soll das, Bro? Scam. Alle 3000, dass ihr mit. Ja, das ist schon besser, Bro. Alle 4000. Nein, warte. Hört zu. Dann lass doch höhere Dings bekommen. Gewinn. Ja. Holmes, das wird verdammt nochmal eine Stunde dauern, bis jeder Motherfucker sein Cash gegeben hat, Holmes. Halt's Maul. Hör zu, jetzt ihr Hallo? kleinen Wichser. Das ist ein illegales Straßenrennen. Die Polizei wird uns wahrscheinlich verfolgen, deswegen wird das ernst. Ich will, dass jetzt jeder 5000 Dollar holt. Um 23:16 Uhr geht's los. Sobald ihr eure Autos habt, stellt ihr euch ganz nach hinten. Ganz nach hinten hin mit euren Autos. Es geht los, es geht los. Holt das Geld. Ey, ich brauch ein Auto. Holt das Geld. Ich brauch ein Ich hab Auto. das Geld. Los, ihr habt nicht mehr viel Zeit. Ihre Nummer hat er. 5000 Dollar. Schnell, schnell, ich brauch ein Auto. Ah, damn, Neighbors. Also Barbecue bald oder was, Homies? Ihr habt alle scheiß Autos, Homeboys. Was geht, Bruder? Bro, mein scheiß Auto hat schon Der Fahrrad Verlierer Königsegg verlässt die Stadt, hochgenommen, ihr Homies. Wichser. Ey, wir haben die Best Basara Gang. Was Ist da ja. Ihr keine platten Reifen habt.